Und auf die Folge gerade noch eine weitere Folge. Herzlich willkommen zurück zu Luigi's Mansion 3. Ich muss ein bisschen auffallen, weil der Wichser von Tom Tendo hat schon 5 Videos aufgeladen. Oder 6 sogar. 7, weiss ich nicht. Ah. Hat es aber auch wieder mal 2 Tage früher gehabt. Finde ich einfach nicht gerecht. WOG, wenn ihr Bock habt. Grins. Switch Lite haben wir auch schon zugeschickt. Das andere wäre auch cool. Mal so Produkt von früher. Okay. Wir gehen weiter. Und zwar da rein. Hat uns der Hund reingelassen? Wie auch immer er das gemacht hat. Kann ich? Nö, aber. Holy! Der Feuerlöscher hat Geld in sich gehabt. Und ihr wisst alle, Geld ist geil. Geld ist geil! So, hier hat noch etwas blinkt. Da, Münz. Jawollo! Ich gehe mal hoch. Ich bin immer noch nicht mit der Steuerung komfortabel. So, dann aufrühren. Dann geht der A kaputt, B. Komme ich Cash über. Und Cash ist eine gute Sache. Hey! Da ist doch die Petra da. Da. Nö. Okay. Gehen wir da rein. Uiuiui, ich sehe jetzt schon, ich werde mich verirren. So, los. Entschuldigung, Entschuldigung. Habe ich nicht wollen. Nein, habe ich wirklich nicht wollen. Ich sehe, wie man da einfach alles kann verrühren kann, wenn man nur ein bisschen dran kommt. Ich habe gesagt, alles! So. Okay, nein, machen wir weiter. Ui, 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 Luigi macht ja alles kaputt. Klatsch! Einfach mal ein bisschen so machen zwischendurch. Und dann den Cash einsacken. Ja, das war nämlich auch so ein typisches Element im Luigi's Mansion 1. Cash gesammelt hat. Okay. Hat Punkte kassiert. So. Also Punkte kassiert, das klingt so negativ, ich meine so voll positiv. Nein, hat Punkte bekommen. Und am Ende hast du in deinem Spielstand schauen, wie viele Punkte du geholt hast und die entsprechend mit deinen Kollegen messen. Mit dem Internet. Gut, damals noch nicht so messen und dann hast du halt gesehen, für gewisse hat es zu den 100% gehört. Und was ist das? Wir sind wieder in der Eingangshalle. Und unsere Porträts sind durchgestrichen. Meins auch? Muss ich das verstehen? Oh. Geister? Türen verriegeln? Thumbnail. Mamma mia! Schlägerei? Jo, Schlägerei. Denkt. Oh. Das ist das Zeichen, dass es eine Schlägerei gibt. Wir können den Bereich nicht verlassen. Erstmal blenden, hat er gesagt. Ha! Und jetzt können wir ihn packen. Oder? Päckle, päckle, päckle. Und machen mit. Oh, er ist mir entwischt. Früher hat man auch immer, wenn wir die Geister in einem Zug hätten können. Blick! Z, L plus L. Ja, bin ich dran. Ah, immer in die Richtung, was aber nachzeigt, oder? Irgendwie. Oder, rechts, rechts, rechts. A. A zum Schleudern. Okay. Wie gesagt, ich komme noch nicht so ganz raus. Packen, umschleudern. So gibt es Punkte. Wie gesagt, wenn wir damals den Geister in einem Zug können durch, jetten, ohne dass sie ausgebrochen sind, hat man extra Punkte bekommen. So, jetzt hat es doch noch mehr. Genau, der Pucci sagt es schon. Ah, schaust du vielleicht mal die Geister an? Eben, das meine ich. Die Steuerung ist mir ein bisschen. So, jetzt hat man angeschaut. Okay. Jetzt bin ich nicht auf den anderen schlagen. Okay, jetzt ist der auch schon wieder drin. Nein, nein. Ah, der ist immer noch ausgewählt, zum Glück. Ah ja, jetzt holt er ab. Jetzt muss ich natürlich rechts und die andere reinhauen. Kann man doch irgendwie. Hat das jetzt geklappt? Das scheint mir nicht so ganz. Aber egal. Immer in die Gegenrichtung, wo der Geist ist. Ich weiß jetzt nicht, ob ich einfach in die Richtung. Einmal in die Richtung oder ob ich muss spammen. So? Oder nur so? Das frage ich mich ein bisschen. Aber so ist es gut. Hey, Mütze. Jawohl. Phew. Das ist doch einigermaßen erfolgreich vonstatten gegangen. Habe ich Herz verloren? Ich glaube es sogar nicht. Nö, aber dann es gleich mal mit. Es ist ja gratis. Jetzt hat er da oben jetzt noch so eine Dude gehabt. Und da hinten. Schnuffi, was hast du? Du willst jetzt Ruhe kommen. Aber auch da noch ein bisschen Stutz sammeln. Ah, so, komm da hinten. Wette, da kann ich jede Menge Stutz sammeln. Genau das habe ich schon erwartet. Hoi, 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 hoi. Hopp. Die Steuerung ist so mühsam. Wenn ihr es spielt, werdet ihr das, glaube ich, auch merken, dass das völlig weird ist. Da kann ich interagieren. Schublade, klar. Klassiker. Gut gemacht. Nein, links, links, links. Aber, jawollo. Irgendwie habe ich das Gefühl, die Briefe nützen nichts. Kann ich mit dem Schlüssel interagieren? Jawohl, ja. Muss ich das sogar? Ich nehme ihn mal mit. Ja, Hunde, ich höre dich. So. Irgendwie ist mir der Hund ein bisschen zu hilfreich. Oh. Muss ich? Okay. Da hat irgendjemand irgendetwas lustig gefunden. Da hat es ein Juwel. Hast du das Gefühl, ich habe den Juwel nicht gesehen? Kürbis. Dort, wo vorher jetzt da war. Geschenkli. Was ist Candies? Weg! Ah ja, stimmt. Ich kann ja jetzt etwas einsaugen. So. Dann nehmen wir hinziehen und mit L. Bam! Weg. Mit L ansaugen. Jetzt habe ich es da gefangen. Dann jetzt mal auf das Ding da. Ah, siehst du, da ist so ein Ding. So eine Zielvorrichtung. Und boom! Okay, hätte es nicht gebracht, aber so ging's. Cool. Oh. Ew. All das schöne Gebäck ist jetzt Fisch. Okay. Alles gut, alles gut. Den Cash habe ich mitgenommen, den Rest brauche ich nicht. Kann ich den Fisch noch ganz kaputt machen? Irgendwie? Uiuiui, nein, aber ich kann noch wegschleudern. Okay, wir haben genug Schabernack getrieben. Gehen wir mal rauf zu unserem Hündeli. Ja, hoi. Irgendwie, der Hund hilft einem, was gut ist, aber ich finde, er hilft ein bisschen viel. Er zeigt so wie immer den richtigen Weg. Und Gamer wissen es, der richtige Weg ist zuerst der falsche Weg. Hui. Ja, da wäre ich auch erschrocken. Ganz ehrlich. Ah, hey, komm doch her! Holy, das war eine Stutzspinne. Okay. Merken wir uns, wenn es ein Löcher hat und so eine Spinne durchspinnelt. Die Maus ist jetzt auch weg. Okay. Wenn so eine Spinne durchspinnelt, dann müssen wir die Spinnen einsammeln. Macht das Sinn, wie ich es gesagt habe? Irgendwie nicht. Egal. Oh, Stutz. Ah, ja, steht das. Da liegt einfach Stutz rum. Was da einfach eine Zehnernote rumliegt. Ah, glücklich sollte man sein. Also Glück haben sollte man. Geld macht auch nicht glücklich, behauptet man, aber ich sage mal, es hilft. Okay, Speissau. Hände weg. Natürlich das Einzige, was man nicht kann. Nö. Alles andere kann man umwerfen, aber das natürlich nicht, weil es einen Eingang bewacht. Der Lift, in den wollen wir jetzt momentan gerade nicht. Ich bin eher so der Treppentyp, weißt du. Nein, aber vor allem am Anfang finde ich es sinnvoller, wenn wir Stockwerk für Stockwerk nehmen und nicht zu viel. Genau. Überspringen. Nachher dann schon, sobald die Wege doppelt und unnötig werden, klar. Aber am Anfang finde ich, macht es noch Sinn. Hey, Hunde. Der Igitt. Igitt, der Typ hat meinen Staubsauger kreiert, damals in Luigi's Mansion 1. Wo wir den König Buhu dort besiegt haben, war er in einem Shelter draussen gewesen. Und ja, hat die Sache dort beobachtet. Der Professor Igitt ist jetzt also auch gefangen. In einem speziellen Raum. Ah, Entschuldigung. Der Igitt. Kollege, komm schon raus. Oder ich rein. Oder. Nope. Der Hund wollte mir etwas sagen. Der Hund sagt mir einfach zu viel. Oh. Zack, weg ist er. Ja, aber so, dass ich da rein muss, hätte ich jetzt also auch noch gemerkt. Danke, Hund. Okay. Kann man den Hund ausschalten? Weil irgendwie nimmt durch den ganzen Erkundungsaspekt, ob es gut ist oder nicht. Müssen wir herausfinden. Moment, wir noch Köder leeren. Etwa. Oh, ja. Nicht den Boden berühren. Jawollo. Der Hund ist dort rein. Uah, sieht ganz danach aus, als würde es so Sinn machen. Tun wir dem Hund mal auf der Rolle. Ah, ich habe den Schlüssel. Ich habe ja einen Schlüssel. Oder muss ich das? Bruder, ich habe einen Schlüssel. Zurück zu mir. Nein. Ich habe doch den Schlüssel mitgenommen. Vielleicht ist es falsch. Gehen wir mal da rein. Oh. Bonjour, I guess. Stimmt, der Typ hat ja eine Maske angehabt. Also, von das nicht aufgefallen ist, kann ich auch nicht mehr helfen. Hier jetzt auf jeden Fall Cash. Oi. Jetzt habe ich einfach den Silon ausgeraubt. Okay, das ist nicht. Ihn um Silon beraubt. Ui. Da wird einer hässig. Was heißt das? So. Bewegen. Wenn es voll. Ah, ich muss irgendwie die richtige Richtung bewegen. So, und wenn es voll ist, andrücken, genau. Oh, da hat sie auch noch Cash drin. Oh Gott. Hat das so etwas wie so Last Story oder so? Nein. So. Hinterziehen und weg. Genau so das. Hinterziehen. Nein. Nochmal probieren. Ja, das kann man jetzt gerade ein bisschen üben. Ah, okay, wir jetzt nur mit einer. Nein, da hinterziehen und dann. Ah, genau. Erst wegziehen. Und dann. Ah, genau. Nochmal da. Wegziehen und. Ah! Und schon ist der Durchgang zum Tresor frei. Okay. Nein, was ich mich gefragt habe. Gesundheit. Hat das jetzt einen schlechten Einfluss auf mein Spiel? Bin ich jetzt ein Böser quasi? Ist jetzt der andere Typ hässig auf mich? Und wäre das vorhin nicht so gewesen? Hat das jetzt einen Einfluss auf die Story? Das würde ich gerne wissen. Ja, ich hätte lieb sein, bin ich gerne böse. Hätte ich vorhin nicht überlegen, bevor ich ihn ausgeraubt habe. Und behaupten, dass mir lieb ist, kann ja jeder. Aber einen Typ ausrauben? Das kann nicht. Oh! Hey, was auch der Heiß an Zeug rumliegen hat? Also da wirst du reich. Da, den nehmen wir auch noch mit. So. Aber ich glaube, wir haben genug mitgenommen. Aber ich bin immer noch verwirrt von diesen Tresoren. Wow. Ach so. Ja. Ho, ho, ho. Ach so. Gut, dann habe ich aber noch ganz schön viel zu tun. Dann habe ich noch diverse Sachen, die ich noch auftue und so weiter. Da ist der Schlüssel. Da ist der ominöse Schlüssel, man muss das sogar machen. Und da hinten links ist noch eine Truhe, die man natürlich so nicht sieht, aber im Spiegel schon. Da, seht ihr sie? Dort. Okay, das scheint nur Deko zu sein. Okay. Okay, aber ich habe etwas Neues gelernt. Holy, das war vorher noch nicht da gewesen. Wasted. So GTA-mäßig. Oh. Soll er jetzt neue Barriere aufstellen? Ja, und das muss ein bisschen enger. Tack. Einmal packen. Wegziehen, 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 wegziehen. Aufpassen. Ei, genau das habe ich gemeint. Irgendwie muss man es noch können. Kann man nicht so bewegen, während ich mit denen sich aufladen, dann schleudern. Dann nochmal schleudern. Der ist tot. Tack. Anleuchten. Anleuchten. Ich sage anleuchten, Kollege. Okay, das Feld ist ein bisschen grösser, als ich gedacht habe. Da kann ich noch ein bisschen aufräumen da, noch ein bisschen ausräumen. Ah, einer ist hinter mir. Ah, habe ich dich gar nicht verwünscht. Sorry, du bist unwichtig. Cash schnell wieder rum. Oh, der kann weg. Tack. Blenden. Und weg, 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 weg. Ja, du haust mir nicht ab. Jawohl, und noch einer. Jawollo. Oh, yeah. Oh yeah. Phew. Stress pur. Wow. Okay, ich wollte jetzt meine Zettel da legen. Darum nehme ich den wieder runter. Wanted, dead or alive. Ja, noch ein bisschen mal schauen. Schicker Schnauze. Aber gern, aber dann würde ich es eigentlich. Genau. Da, oh. Zack. Weil, da komme ich noch ein bisschen Cash über, aber um das geht es mir das mal so gar nicht. Ich will einfach nicht ein Verbrecher sein, Punkt. Und darum tun wir das überall wieder abnehmen, wo wir es sehen. Und das Herz habe ich sogar gebraucht. Ja, sorry, Hundu. Du verschreckst mich nicht, der eigene Hund verschreckt mich. Aber ich muss jetzt A, das ganze Zeug hier wieder wegnehmen. Meine Steckbriefe entsorgen. Okay, der Hund lässt mich nicht durch. Okay, na gut. Mache ich auch den Rest erst später. Ich kann nicht mein Leben leben, wie ich will. Huh? Ein Schlüssel. Oh. Oh my. Cool. Holy. Ah, könnte ein riesen Faust oder so. Stimmig ist es aber, muss man sagen. Ja, ich habe nicht herausgefunden, dass das funktioniert. Ich wollte aber noch in alle anderen Räume. Ich habe unten noch in der Wäschküche noch sehr, sehr viele Sachen, die ich noch muss für Dings. Ich muss das da wegnehmen. Oh, ich kann nicht einsaugen. Egal, unwichtig. Zack. Einmal schauen, was da. Oh, Cash, da oben. Ja. Eins noch weitergeben. Merci vielmals. Das tue ich da auch noch abrupfen. Ups. Cash. So, hinter. Ah, angesogen, hintergezogen und weg. Da jetzt noch mehr Goldbarren. Nehmen wir auch. Und eben da hinten jetzt mal so eine Kiste. Die haben wir vorhin schon gehabt. Aber vorhin habe ich es irgendwie nicht so aktivieren. Komm, Cash, komm. Jawohl. Und da liegen noch zwei beim Spiegel. Die habe ich schon gesehen. Und der Spiegel selber. Wenn ich das Cash ist nicht per Zufall. Kann ich mit dem Gyrosensor? Nein, ich muss wirklich mit dem Joystick das so. Oh. Der Typ ist. Ein bisschen mühsam, muss ich sagen. Weg und. Jawohl! Oh, Go-Para gefunden. Das funktioniert super. Und mit 1, 2 Stampfattacken oder Stampel oder ich weiß nicht genau, wie sie es jetzt genannt haben. Einmal alles abrufen. Vor allem Sparschwein, das hat ja wieder mal easy Cash da drin. Ach. Okay, jetzt habe ich so da alles aufgesogen und das mal hier. Bretsch! Und das Sparschwein plündert. Und das ist das. Ah, nicht so ein Perle oder so gefunden. Voll easy. Wow. Es war aufgeteilt, ich glaube, ein Rubin hat es gehabt, dann ein Smaragd und ich glaube eben auch so Perlen, kleine und grosse. Und alles hat ein bisschen unterschiedlich Wert gehabt und das Zeug kommt auch nicht mehr oben runter. Okay. Ja, Hund, ich habe dich gesehen. So. So. Ich muss es wirklich nur ein bisschen einreichen. Es muss nicht so genau sein. Okay, ein Fieberthermometer. Und der Playboy. Aha. Aha. Ho ho. Yeah. Let's do it. Ah, das ist das Upgrade für meine Taschenlampe. Wow. Was habe ich jetzt? Aha. Oh yeah. Jetzt haben wir Sachen in den Bildern zum Leben erwecken. Die mit dem Bild interagieren. Ah, mit X. Alright. Wie Wawrinka. Hat sie das Köpfchen eingesetzt. Oh, Spinne. Komm da. Was hast du das Gefühl? Jawoll. Goldspinneli gefunden. Yes. Hey, es läuft bei uns. Ja. Cash. Kann ich jetzt das auch? Also. So? Nö. So. Nein, raus nicht. Nicht mehr. Ah doch, der Hungerstoß. Macht der Hund das? Hey! Ich hab mir das nicht runtergenommen. Ich hab vergessen. Okay, den habe ich auch vergessen. Schauen, ob ich euch runtergenommen habe. Oder ob die wieder kommen. Das war ja richtig assi. So. Jetzt sollte ich aber schnell wieder runter zurück. Oh, die Truhe da hinten lässt mir keine Ruhe. So, jetzt machen wir die. Aha, eben das meine ich. Das macht so unsichtbare Sachen sichtbar. Oh. Der ist bewacht. Oder? Genau. Okay. Ich habe verstanden. Cool. Okay, es gefällt mir. Okay. Dort habe ich eigentlich alles mal ein bisschen geholt. Wir gehen wieder zurück. Weil jetzt mit unserer... Mal schauen. Ah, warte jetzt. In dieser Wand hier innen. Das sieht mir nicht so echt aus. Seht ihr das? Ein Loch. Weil dort waren die Mäuse drin letztes Mal, die irgendeinen Rubin hatten. Und den hätte ich gerne. So. Mit X muss ich draufhalten, glaube ich. Und dann da drauf. So. So einfach ist das. Da müssen wir nur noch Marios Porträt finden und dann haben wir alle. Oh ja. Ist okay, ist okay. Ah, da haben wir doch Luigi. Wo soll ich denn hierher verschlagen? Du? Egal, jetzt ist nicht der richtige Zeitpunkt. Puh, mein Alter. Jetzt ist nicht der richtige Zeitpunkt, das zu besprechen. Die Hauptsache ist, dass du hier bist. Gut, dich zu sehen. Also, Luigi, du musst mich hier rausbringen. In diesem Hotel wimmelt es von Geistern. Ergreifen wir sie lieber die Flucht. Mario. No, per Mario. Was sagst du da? Da sind alle Bilder angebannt worden. Und jetzt darfst du sie nicht im Stich lassen, meinst du? No. Du hast dich nicht geändert, du Idiot. Leicht hatten wir es mit dir nicht. Ist das ein Minion, verdammt nochmal? Alles gut, ich bin zwar nicht begeistert, aber ich Professor Immanuel Igitt. Immanuel Gitt. Drum Igitt. Checkst. Habe eine Idee. Beginnen wir mit dem wichtigsten, Luigi. Wir müssen sofort zu meinem Auto. Bringst du mich hin? Hey, mit deinem Schreckweg-Fluh, den du da hast, den hast du aus meinem Auto, oder? Ah, das war dein pinker Göppel. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Schnell, zur Tiefgarage. Und zum Hackbraten. Zum Brokkoli. So. Wer die Szene erkennt hat, bitte in Kommentar. Es wird niemand erkennen. Ich bin mächtig. Okay, jetzt klatsche ich mit dem Igitt um. Aber ich wollte ja... Jo, geht's dir gut, Igitt? Hey, Luigi, sieh das da drüben mal an. Mit dem Aufzug erreichen wir die Tiefgarage in Sekunden schneller. Beeilen uns, bevor die Geister uns finden. Ja. Andererseits... Würde ich doch gerne die Wand da durchbrechen. Ich sehe von hier aus keinen Weg zum Reinkommen. Ja. Einfach nochmal da rein. Ist auch nicht so das Ziel der Sache. Und so. Nö. Irgendwas werden wir auch so einen Stoß oder so haben, wo wir so brüchige Stellen können durch, naja, stossen. Merken wir uns mal die brüchige Stelle hier vor. Ich glaube, auch unten hat es gar nicht gross so Luigi-Plakat. Die hat man extra hier auf dem Weg montiert, damit man auch dort durchläuft. Wisst ihr, ich geht halt, what? Der Lift, nein! Ihr wisst ja, ich bin nicht so der Liftboy. So. Und der letzte. Ja, Gott. Das ist noch anstrengend. So, aber mit. Naja. Okay, erwartet Garage. Ungern. Jetzt hat ja der Knopf, glaub. Hey, Luigi, sieh mal, das ist Geld, so jede Menge. Du wirst mir sicher zustimmen, dass man da trotz aller Gefahren nicht einfach ignorieren sollte. Die Geister scheinen nicht daran interessiert zu sein. Ich hingegen sehr. Alter gieriger Sack. Es lohnt sich ganz bestimmt, reiche Götter zusammen. Halt die Augen offen und schnapp dir, so viel du kannst. Ja, auf das haben wir wieder Zeit. Der großartig, du. Nee, aber echt, für was wird man den Cash mal brauchen? Wie gesagt, im Luigi's Mansion 1 haben wir einen Cash gebraucht, um einen Score aufzubauen. Und jetzt? Wie? Also, nachdem alle Autoknöpfe entfernt, bis auf den einen einzigen. Was geht hier eigentlich vor? Dem Mysterium können wir uns wohl auf später noch widmen. Mal auf zum Knopf B1. Per Zufall ist genau der, wo wir brauchen, noch frei. Okay, jetzt werden wir garantiert von Geistern angegriffen. Es hat nicht den Anschein, als würden die Urlaubsgeister auf E2 gefangen gehalten und wo es bei mir der Fall war. Wir wurden sicherlich auf weiter oben liegende Etagen gebracht. Das heißt, tja, es hilft nichts. Wir werden Aufzugsknöpfe benötigen. Okay. Das sind viele. Krass. Das sind noch viele Aufzugsknöpfe, die wir noch sammeln müssen. Ah, jetzt sind wir wieder da. Jo. Perfekt. Genau da habe ich mehr oder weniger auch hinwollen. Da. Kann wegnehmen. So. Ich habe gedacht, da hat er wieder ein bisschen Cash. Holy. Entschuldigung. Halt die Schnauze. Aber hey, das hat gerade auf den Gopar, den man braucht. Haha. So. Aber gut zu wissen, weil... Da. Das Bild. Okay, da geht es wieder nicht. Interessant. Aber da oben hat es auch noch Cash. Ist ein Cash wie in Moore. Da. Ich sehe nicht so genau gesehen, ob der jetzt sehr weit vorne ist oder hinten. Und vor allem das da. So. Da. Da geht es mit Gyrosensor. Einigermaßen. Und. I did it. Ja, etwas gefunden. Was wir nicht gefunden haben. So. Jetzt ist ja hier die Garage. Sollte ich gleich noch mal schnell schauen. Da bin ich noch mal. Jetzt, mir weiß ich, das ist jetzt eine Tiefgarage. Ja, aber zur Wäschküche. Und die hat sicher auch noch Geheimnis gehabt. So mal schauen. Ja. Okay. Ich glaube, das ist es auch nicht. Genau. Was die einen Stress haben. Immer gerade am richtigen Ort. Vielleicht ist es noch am Anfang so. Ich bin eh gespannt, wie ein grosses Spiel wird sein, weil auf der Switch hat ja sehr, sehr viel Potenzial, was man da ausschöpfen kann. Von der Zeit her. Ich bin gespannt. Ich meine, Zelda sind ja 100, 200 Stunden gewesen. Wir hätten ihn ohne Maske gesehen. Und er hat sich somit als Geist enttarnt. Wow, hey! So geht man nicht mit Gepäck um. Was für Abschlussprüfung hast du da? Okay. Zuerst mal das Ding da wegnehmen. Nicht, wenn er stampft. Nochmal. Du, ich werde dich nicht dazu. Oh, nein, gar nicht mehr rein. So, Dingse. Okay, nicht bereicht. Das Ding da wegnehmen. Dingse. Oh, den Cash noch einsammeln. So. Du wirst nichts. Ich sehe dich einfach nicht da hinten. Das ist so deine Strategie, hä? Oh, da ist auch noch Cash. Sorry. Cash geht vor. Ihr wisst es. So. Ist jetzt der Cash weg oder nicht? Ja, du wirst mir nichts können. So. Jetzt. Andere Seite. Und Bratsch. Und Bratsch. Und Bratsch. Aber ich glaube, da kann man gar nicht einig, wenn man ihn so rumschleudert. Geht der automatisch weg. Da ist er. Und jetzt ohne das Blockding. Oder kann ich es mir wegnehmen? Nö. Aber ich kann es ihm noch nehmen. So. Wenn ich es nämlich nehme und dann einfach ausweiche, dann geht es kaputt und kann es nachher nicht mehr nehmen. Hallo? Wo ist er? Aber es geht ein bisschen schneller, wenn ich es einfach so mache. Oh, natürlich. Der Herr kann dann wieder aus der Barriere raus. Oh, ich bin vom Cash getroffen worden. Ein Tod, den ich gerne auf mich nehme. Jawohl! Nee, er schützt sich mit dem Brieftäschchen. So, jetzt haben wir ihn genommen. Ihr sollt weit weg sein. So, komm, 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 komm. Ah, dies Wort gegen mich. Wir sehen uns vor Gericht. Okay, aber ich kann es wegnehmen, das Zeug. Ah, die kleinen Taschen kann ich aufsuchen, die grossen nicht. Okay, gut zu wissen. Tack und... Das meine ich, ich breche einfach nicht. Da meine ich, mit Steuerung. So, jetzt habe ich wieder verwutschen endlich. Und, jawohl, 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 jawohl. Wieso hört das nachher auf, nachher... Hey, da warte ich. Was mal. Und in denen liegt ein Diamant oder ein Ohr. Das ist hübsch, ja, nehmen wir mal. Kann ich das einsammeln? Der Diamant da. Irgendwie nicht so. Okay. Jetzt bist du ungeschützt. Und somit kein Problem mehr. Für meinen Dreck weg. Hab meinen Hut vergessen. Was ist das? Ah, die Liftknöpfe. Ich habe zwei Lichtknöpfe gehabt. Okay. So, da Cash einsammeln, da Cash einsammeln und da Cash einsammeln. Aha. Okay. Da hat's da noch Cash gehabt. Komm mal gut, komm mal gut. Das Auto noch ein kaputt machen da. Das ist sie grün. Da oben hat es noch. Komm ich so durch? Nee, ne? Irgendwie muss ich noch einen Megasprung oder so können machen. Nein, da ist die. Sind sie da oben, oder? Da, die. Irgendwie nicht hin. Ja, Entschuldigung. Live on cam. Okay. Mal schnell das Auto hier anzünden. Wir haben ja gelernt, dass es etwas macht, wenn ich es anblinke. Wenn ich... Habe ich das schon? Okay. Sorry. Okay. 1 um 5. 15. 1,15. Gattis. Obwohl, das sind definitiv aufzuknöpfen. Ich hätte gedacht, dass es ein Geist gestibitzt hat. Aber es sind ja nur zwei. Ob da wohl irgendwann mal Geister mit restlichen Knöpfen schwören? Nun, was soll ich jetzt so kümmern? Gehen wir zunächst einmal mein Auto. Ich möchte das sehr Interessante zeigen. Oh, sorry zusammen. Ja, mal einmal in den Arsch hineingesteckt. Cool. Was will er uns in seinem Auto zeigen? Hast du noch tiefer gelegt? Bruder. Den Kofferraum habe ich halt vorhin nicht aufgemacht. Noch ein Upgrade. Nicht für dich. Für mich. Ich bin verwirrt. Ah. Brubur bam bam. Oh ja, ma. Luigi, was heißt jetzt das? Flip zurück. Gefährlich. Wenn er Freude hat. Holy! Say what? Ein Labor zum Mitnehmen. Da ist etwas runtergefallen. Das kenne ich. Bum, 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 bum. Er hat halt ernsthaft. Ah, die Melodie. Er hat halt einfach sein Labor mitgenommen. Kann man mal machen. Aber was wir machen, ist eine Pause, weil, wenn wir die Nintendo einholen, dann müssen wir auch entsprechend viele Folgen machen und entsprechend kürzere Folgen. Nein, mache ich nicht. Ich kenne mich, eine halbe Stunde ist immer mindestens drin. So komme ich weiter als Nintendo in weniger Folgen, das ist für euch auch okay, nehme ich an. Egal, ich rede mir um Kopf und Kragen. Zwei Knöpfe haben wir, wollte ich sagen. Zuerst mal ein bisschen gekämpft, Zwischengegner gehabt, wir sind steinreich geworden. Wow! Okay, etwas Neues gelernt. Und das. Bis zum nächsten Mal bei Luigi's Mansion 3 und